Willkommen zurück mit, äh, bei Super Mario 64 Ähm, ich hab schon mal zum zweiten Mal diesen blöden Hasen gefangen Hat mich 5 Minuten gekostet Und jetzt darf ich wieder lesen Nein, nein, nein Nicht du schon wieder Ich habe jetzt wirklich keine Zeit über Sterne zu quatschen Hier, nimm ihn und lass mich runter Ich hab noch wichtige Geschäfte zu erledigen Was hat so ein blöder Hase zu erledigen, bitte? Und da haben wir einen neuen Stern Einen geheimen Ja, unglaublich Du hast einen geheimen Stern So, und jetzt gehen wir in die Wüste Und springen volle Kanne Gegen die Wand Das mit gegen die Wand rennen Hat Super Mario erfunden Nicht Harry Potter So, was machen wir jetzt hier als erstes Wir Gehen Hoch Und Äh, ja, holen wir uns Einen Stern Wer hätte das gedacht So schnell geht das Bring Licht in die Pyramide Ähm Ja Ich habe jetzt sehr viel Licht reingebracht Folgen Riesengeier Äh, nö Ähm, wo gehe ich jetzt nächstes hin? Ich gehe zum Rosa Bob-Omb-Rebellen Auch in dieser Welt Gibt es wieder ein Dafür brauche ich aber mal Ein bisschen Flug-Action Eigentlich gibt es hier eine rote Kappe Und Ähm Oder wir machen die vier Säulen Ich fliege mal lieber zu einer roten Kiste So, wir haben jetzt zwei Säulen schon mal Dann gehen wir zu der Und dann hinter mir ist noch eine Und da ist der Rosa Bob-Omb Scheißgeier Lass mich in Ruhe So, und Oh Da habe ich gefällt Mist, Mist Komm hoch Jetzt dürfen wir da rein Und da unten Wartet denn ein Boss auf uns Jetzt hätten wir im Prinzip Auf die Weise Uns den Stern da oben auch holen können Aber den hole ich dann auf andere Weise So, auf Mach mal hin Kamera einstellen Da müssen wir rein Genau da Da Wartet der Wächter Der Pyramide Erstmal ihn aufs Dach steigen Schritte Grabräuber Wer wagt es den ewigen Frieden Unsere Äh Unseres Grabes zu stören Jenen sei Äh Gewiss Dass wir diesen Frevel mit Aller Härte bestrafen werden Und sein Zorn wird ihn zermeimen Und Dra steht ihm bei Dass es schnell gehen wird Äh Stehe ihm bei Scheiße Steuerung Ey Kamera meine ich Eigentlich ist der ja kein Problem Hey Warum macht der denn nur so kurz sein Auge auf Jetzt hat der gar nicht sein Auge aufgemacht Was ist das denn Man muss glaube ich dreimal sein Auge treffen Lass mich in Ruhe Lass mich in Ruhe Haken jetzt getroffen? Ja getroffen Aua Penner Lass dich von mir besiegen Geht doch Wir sind besiegt Du hast den Fluch des Äh Voraus gebrochen Erzünden wir unseren verdienten Frieden Nimm als Dank diesen Stern Ja Jippie Ein neuer Stern I have the power Stern Lande auf den vier Säulen Erledigt Folge einen Riesengeier Nö Wir müssen immer noch zum Bob Romp Bob-Omp-Rebane Ultra-special-Trick Naja, von wegen So Den Kakaia lasse ich noch in Ruhe Der möchte mich uns Am liebsten in die Mütze stehen Lass mir ein Ruhrscheißfeuer Informant, red mit mir Hallo, ich mach die Kanone zum Abschluss bereit Ja, das wissen wir Und es ist wieder soweit Wir schießen wieder mit Menschen Bist du bereit, der drei mit dir in die Kanone Ja, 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 ja Oh, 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 oh Nein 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 Aber wir haben wenigstens die Kanone Bereit Ja, du sollst reinspringen und nicht da raus Der Tod Ein schmerzvoller, ein schrecklicher Tod Ein Gar qualvoller So schön in Treibsand versinken Macht bestimmt Spaß So Jetzt Sammeln wir alle acht guten Sterne Äh, nicht Acht Sterne wieder Ja, ich Hab's dann wieder drauf Nein, wir sammeln acht Rote Münzen Und ich hab eine vergessen Da Du sollst verdammt nochmal die Kack-Mütze sammeln Wir können leider nicht alle roten Münzen Alle acht roten Münzen plus 100 Münzen machen Da Ach, verdammt Aber ich hab jetzt ordentlich Geschwindigkeit drauf So, vier Münzen Vier rote Münzen sind hier in der Luft Weil der Geschwindigkeit ist echt übel zu lenken Nein, dich schwieg nicht, blöder Geier, du Flieg, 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 flieg So geht das Da ist eine rote Münze Die ist in einem Kasten wieder drin Da ist der Kasten Immer diese Grafiprax hier So So, dann war Braucht man wieder eine neue rote Ich glaub auf diesem komischen Wurfier-Labyrinth war noch eine rote Münze Ich weiß es nicht Ich glaub es Ich hätt mir auch Glaub mal ein Dings nehmen können Piss dich, scheiß Geier Ich will dich nicht Ne, hier ist nix Verdammt Das war hier im Wasser einer Da Wo ist die letzte Ich weiß es nicht Nein Verdammt, wo ist sie Ach, jetzt weiß ich's Boah, ich darf schon wieder zurück klatschen Flieg Flieg Stepp Stepp Oh Immer dieses hin und her gelatsche Hier hinten versteckt sich nämlich noch eine Genauer gesagt Da Wie konnte ich denn die vergessen Ich weiß es nicht Und da ist der Stern Wollte grad sagen Bitte nicht Da runterrutschen Und damit hätten wir den Stern So, jetzt werden wir den Geier holen Jo Ich hoffe die Zeit reicht dafür Mach, verdammt Mann Mann So wird das nix So wird das nix So wird das Überhaupt nix So wie Näh, das Ich komm da nicht rauf Jetzt So, jetzt müssen wir schnell zum Geier Wo ist der Geier? Da ist der Geier Mist Passt Und Da haben wir So, wo ist der Stern? Wo ist der Stern? Der ist irgendwo da hinten? Da ist er I have the power Stern Sehr schön Damit wir das denn auch Die restlichen machen wir denn beim nächsten Mal Wie immer Mit den 100 Münzen Und dann geben wir auch die Pyramide Und wie immer Glück auf Genossen Und bis dann Das ist der Stern Das ist der Stern Dann Die Die Wir Vielen Dank.